Willkommen zu der Gummibär-Show. Nur noch dieser eine Ballon. Und die Luftschlangen sind aufgehängt und alle Geschenke verpackt. Dass Ballonaufblasen so erhebend sein könnte, wusste ich nicht. Das wird sicher morgen früh eine ganz tolle Überraschung für unsere Oma Peters werden. Das ist ja auch der Sinn einer Überraschungsparty, oder? Also ich fühle mich ziemlich fertig von dem ganzen Ballonaufpusten. Drum macht, was ihr wollt. Ich gehe jetzt ins Bett. Ich auch. Und ich meine Folgendes dazu. Ich schlafe garantiert schon vor dem Einschlafen ein. Ah. Was? Gar nicht gut. Okay, damit können wir beim selig Einschlafen wieder von vorne beginnen. Aber es kommt darauf an, jetzt mit großem Einfallsreichtum dafür eine Lösung zu finden. Für Ninjas wie mich ist so eine Einschlafstörung die kleinste Herausforderung. Ich höre kein Schnarchen. Ich höre kein Schnarchen. Könnte mal jemand diese blöde Schnarchsäge abschalten? Wer soll denn bei sowas Ruhe finden? Morgen werde ich wie eine trübe Tasse in der Gegend rumhängen. So ein rücksichtsloses Verrücktmachendes Schnarchen! Oma Peters. Hey, hör auf zu klopfen, du Blödmann! Es ist mitten in der Nacht! Okay, wenn euch was dran liegt, dass wir zur Party alle fit sind und das nur dann sein können, wenn wir uns richtig ausschlafen, muss dieses Schnarchen da aufhören. Und zufälligerweise hatte ich eine Idee genialster Art, wie das zu machen ist. Toll, dann raus damit. Also, hört zu. Zuerst holen wir eine Leiter und lehnen sie an ihr offenes Fenster im 2. Stock. Und Gummi klettert hinauf und wird sie mit der Dodo-Vogelfeder am Ende eines langen Stocks leicht an den Füßen kitzeln, wodurch er Oma Peters aus dem Rhythmus bringt, und ihren Sägemotor stört. bis das er abgestellt wird, weil sie sanft erwacht und lächelt. Und bravo! Gelöst wäre das Problem. So genial wie simpel. Ich hoffe, dass ihr mir zustimmt, Leute. Mit so einem brillanten Plan kann überhaupt nichts schiefgehen. Toll. Der ist super. Do you hear the loud noise? Are we under attack? Is it a monster or the sound of a truck? It could be a lumberjack cutting down trees, or it could be a swarm of mad killer bees. Is it outside or is it next door? It sounded to me like a lion's roar. Is it thunder I hear rumbling from afar? Or is it the exhaust of a motor car? It's raining, it's pouring. Granny Peters is a snoring. She snored so loud it gave us a fright. She's been snoring hard all night. It's raining, it's pouring. Granny Peters is a snoring. She snored so loud it gave us a fright. She's been snoring hard all night. Also mal unter uns, dein Plan hat mir in der Theorie besser gefallen. Irgendwie geht's mir auch so. Sag ich doch. Wartet. Hört ihr das? Was? Kein Mucks zu hören. Naja, genau das habe ich gemeint. Ich sag's ungern, aber mir kommt deine Meinung doch ziemlich unlogisch vor. Hey Jungs, jetzt begreift doch mal, wir hören gar nichts mehr. Oh, stimmt ja. Dann hat unser Plan doch funktioniert. Okay, die Leiter ist kaputt und wir müssen einen Weg finden, um wieder hoch zum Fenster zu kommen und Oma Peters zu wecken. Was wir brauchen ist eine brillante Idee.
Na klar, und das Tolle ist, genau die kann ich euch jetzt verraten. Ich möchte dazu nur Folgendes sagen. Das widerspricht grundlegend allen Gesetzen der Physik. Theorien sind das eine, Versuche sind das andere. Das laute Geschrei meines Kuckucks hat bei Schlafenden noch niemals versagt. Wow, Mama, das ist ja eine Zumutung. Ich hab doch Höhenangst. Na super, ich schätze, der einzige Vogel, der Höhenangst hat, gehört mir. Holt mich runter. Erst wenn du schön laut gerufen und so Oma Pitas geweckt hast, kapiert? Kuckuck. So, Plan erfüllt. Das ist gar nicht gut. Und mein Bauch sagt mir, es wird noch viel schlechter. Wodurch erwiesen wäre, dass die Gesetze der Physik Gültigkeit haben. Ja, toll, nicht wahr? Juhu! Gummi, alles gut? Ja, Gummi, alles gut? Nun, abgesehen davon, dass ich gerade ziemlich am Boden bin, fühle ich mich klasse. Und doppelt so klasse ist, dass Sie endlich wach sind, Oma Pitas. Aber noch toller ist, dass wir gleich mit der Überraschung für Sie anfangen können, denn wir haben ja schon morgen. Ich hoffe, dass ich wegen meiner Erkältung in der Nacht nicht geschnarcht habe. Was? Schnarchen? Sie? Nein, nein, nicht doch! Okay, Sie können die Augen aufmachen, Oma Pitas. Überraschung! Oh, danke, liebe Kinder. Ihr könnt euch wahrscheinlich kaum vorstellen, was das für eine Freude... Ich hoffe, dass Sie nicht schnarchen. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy